Dieses zu erwerbende Dreizimmer-Einfamilienhaus liegt im Kreis Ostholstein. 1981 wurde dieses Einetagenhaus erbaut. Das Objekt verfügt über einen Keller sowie 2 Außenstellplätze. Es hat 2 Schlafzimmer und 2 Badezimmer. Die Ausstattung befindet sich in einem ordentlichen Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 220 Quadratmetern bietet das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 70 Quadratmetern. Das Haus hat einen Kaufpreis von 139.900 €. Viktoria Heideck Immobilien steht Ihnen gerne für Fragen zur Verfügung.